Ich habe hier gerade einen Bronzegong, wo das Zentrum gehämmert ist und den nenne ich bei mir Gaia. Den gibt es auch als Neusilber, dann ist es der Kosmosgong. Und das Besondere bei denen, dass die mit einer ganz besonderen Schlagtechnik gespielt werden können, wie eine Schamanentrommel. Wenn er ganz frei schwingt, kann man ihn schön sanft hochspielen. Und wenn ich ihn anhalte, und diese Varianz in der Spielart nutze ich sehr gern zur Seminarbegleitung oder zur Einzeltherapie. Also praktisch dieses Wechselspiel zwischen Ja, Trommel praktisch und ja. weiß nicht, wie man das nennt, was du jetzt außen dann dieses Hochschwingen irgendwie. Das ist der normale Gong, Ja. dann die normale Gongschwingung und diese Performance, der, ich sag mal, Trommelschlag, ist für mich so was Aufpuschendes. Ja, ja. Wirklich mal so auch in die Wut reinzugehen, in die Katharsis mal reinzugehen. Ja, ja. Und das hochzuholen, was im Verborgenen ist. Und Ja. da gehe ich rein intuitiv dann vor, wann passt es und wann gehen wir da mal rein. Also nochmal speziell Energie reinzugeben in den Raum. Wenn ein Gong mit einem ziemlich harten Klöppel oder Mallet angeschlagen wird, kommt sehr stark der Blechton raus. Und wie weicher der wird, umso tiefer und so bassiger wird der Ton. Dann gibt es die Möglichkeiten, Gong mit Reiber oder Flummis, wie sie auch heißen, zu spielen. Das sind eigentlich Gummibälle, wo über den Gong gezogen werden und das Material intern in eine feine Mikroschwingung kommt und sich dann aufbäumt. Und wie kleiner der ist, umso höher wird der Ton.
Dann hat man beim Gong noch die Varianz zum Beispiel mit den Fingerspitzen oder die Nägel. Oder auch den Stiel von einem Klöppel. Das direkte Holz auf dem Metall. Der Klöppel muss auch im Zusammenhang mit der Gonggröße irgendwo ein Stück weit passen.